Hoi mitenand und willkommen zu einem neuen Video hier auf Swiss German Storytime. Heute erkläre ich euch 15 wichtige Alltagssätze auf Schweizerdeutsch. Kurz, klar und super praktisch für Anfänger. Dazu gibt es auch ein Begleit-PDF mit Erklärungen, den Link findet ihr unten in der Beschreibung. Und los geht's! Hoi zämme. Hoi zämme. Das ist eine informelle Begrüßung und benutzt man, wenn man mehrere Personen begrüßt. Sag's mal mit mir zusammen. Hoi zämme. Wie geht's dir? Wie geht's dir? Das bedeutet, wie geht es dir? Das dir wird im Schweizerdeutschen oft zu der oder nur dr, ganz verkürzt. Merci vielmol. Merci vielmol. Das ist eine sehr gängige Art, um Danke zu sagen, und unschwer zu erkennen, kommt ursprünglich aus dem Französischen. Merci vielmol. I ha kei Ahnig. I ha kei Ahnig. Ich habe keine Ahnung. Kai bedeutet keine und d'Ahnig bedeutet die Ahnung. I ha kei Ahnig. I weiß es nöd. I weiß es nöd. Ich weiß es nicht. Nöd ist eine sehr häufige Form für nicht, aber abhängig vom Dialekt gibt es auch noch andere Formen. I weiß es nöd. Alles gut. Alles gut. Alles gut. Das ist eine sehr lockere Form, eine Begrüßungsform sozusagen. Man kombiniert es vielleicht häufig mit Hoi, wie geht's? Alles gut. Um nachzufragen, ob es gut geht. Willst du etwas trinken? Willst du etwas trinken? Öppis bedeutet etwas und willst du, möchtest du, wird ganz kurz zu wetsch. Wetsch öppis trinken? Ich komme grad. Ich komme grad. Grad bedeutet in diesem Zusammenhang gleich, sofort. Ich komme grad. Da kommt schon gut. Da kommt schon gut. Das kommt schon gut. Eine beruhigende Redewendung, die wir, glaube ich, ziemlich oft im Alltag verwenden. Ah, ich weiß nicht, ob ich die Prüfung schaffe. Ah, kein Problem, da kommt schon gut. Ich ha Zeit. Ich ha Zeit. Zeit bedeutet Zeit. Zum Beispiel, es ist Zeit, es ist Zeit. Ich nehme einen Kaffee. Ich nimm en Kaffee. Ich nehme einen Kaffee. Der Kaffee wird im Dialekt zu der Kaffee. Übrigens auch der Ort, wo man den Kaffee trinkt, das Café, wird auch zum Kaffee. Mir gönnt in die Stadt. Mir gönnt in die Stadt. Wir gehen in die Stadt. Hier ein großer Unterschied ist, wir im Hochdeutschen wird zu mir im Schweizerdeutschen. Mir gönnt in die Stadt. Es ist gut so. Es ist gut so. Es ist gut so. Eine höfliche Redewendung, zum Beispiel im Restaurant, wenn man sagen möchte, ist gut so, es ist gut so. Hast du da noch Fragen? Hast du da noch Fragen? Hast du hier noch Fragen? Da ist in diesem Fall hier. Im Schweizerdeutschen existiert hier eigentlich nicht und wir ersetzen es immer durch da. Hast du da noch Fragen? Mach dir keinen Stress. Mach der kei Stress. Nochmal eine freundliche, beruhigende Redewendung. Mach dir keinen Stress. Hier auch wieder: dir wird zu der und keinen wird zu kei. Mach der kei Stress. Das sind 15 typische Alltagssätze auf Schweizerdeutsch, die du wirklich sehr oft im Alltag hören kannst. Falls du das nachlesen oder ausdrucken möchtest, findest du den Link zum Begleit-PDF unten in der Beschreibung. Merci vielmol fürs Zueluege und bis bald.